Hallo miteinander. Ich weiß gar nicht, ob man mich sieht. Ich gehe halt mal auf die Knie. Ich konnte es mir nicht nehmen lassen, bin bei bestem Wetter, 7 Grad, regnen tut es ein wenig. Bin ich mal losgestartet. Einen Luftdruck habe ich mittlerweile auf 2,5 Bar. Das ist ein Riesenunterschied zu 3 oder 3,5, was man reintun kann. So langsam kommt es dem Schweben nahe. Ich will heute nicht viel reden, ich bin ein wenig erkältet und es nervt mich. Ich fahre einfach, genieße das Video. Ich bin hier an der tschechischen Grenze und es ist so ungefähr 2 Kilometer weg, dann fahre ich mal auf Tschechien rüber. Das ist direkt vor meiner Haustür. Hier ist übrigens der Grenzübergang nach Tschechien. Das ist der Übergang Selbasch durch den Wald. Ich bin hier immer noch am Grenzweg und der ist ja an der tschechischen Grenze, es nennt man das grüne Band. Der ist ja tausende von Kilometern lang. Wahnsinn.
So, hallo. Lacht nicht. Ich schaue aus wie ein Eskimo, das ist echt kalt. Und es regnet. Aber das gute Teil macht, was es soll. Klasse, wirklich. Das Federbein schaut halt wieder aus wie Sau, aber das habe ich schon erwähnt. Also ein wenig Regen hält er aus. Und ich bin mittlerweile bei 2,3 Bar in die Reifen. Klasse. Das ist einfach ein guter Kompromiss im Wald. Wir tanzen auch im Regen, tralala. Seht ihr noch was? Im Rucksack habe ich ja meine Drohne. Ich wollte eigentlich ein Drohnenvideo machen, aber die mag den Regen gar nicht. So, wo bin ich denn? Aber macht das seine Arbeit. Mittlerweile bin ich 13 Kilometer gefahren und fast nur solche Wege. Der Akkustand ist bei 53 Volt. Ja. Das Regnen hat ein wenig aufgehört, juhu. Läuft. So, jetzt haben wir mal einen Test, wie er bergauf abzieht. Also ich bin bei 20 km/h. Das Einzige, was mich persönlich nervt, dass er bei jeder Erschütterung immer Gas wegnimmt. Ja.
Wenn irgendjemand eine Lösung findet, wie man diesen Sensor abschalten kann, wäre ich dankbar. Ich bin der Erste. Also 13 Kilometer Regenfahrt. Ausschauen tut er wie eine Sau. Aber er macht, was er soll. Passt.